darf zum heutigen grünen Tisch Christian Lade begrüßen, ein Pionier auf dem Gebiet des nachhaltigen Wanderns, Reisens, Tourismus, schon seit 2000 hast du mal gesagt. Es ist schon so, dass quasi Nachhaltigkeit in deiner Branche jetzt nicht sehr groß geschrieben wird und es ist, glaube ich, kein Zuckerschlecken, das durchzuführen. Kannst du das kurz darstellen? Was ist das Schwierige daran, aber warum lohnt es sich trotzdem? Lohnen tut es sich wie mir immer, weil es mein Traumjob ist. Also ich habe da ganz, ganz viel Begeisterung, inneres Engagement. Ich habe die Firma gegründet, weil ich als Architekt nicht ganz hundertprozentig glücklich war und das sozusagen mein wahrer Traumberuf ist. Und ganz, ganz stark war für mich diese soziale Nachhaltigkeit von Anfang an wesentlich. Ich habe eine Schule im Himalaya gebaut und bin damit ausgestiegen aus meinem Architektenberuf und habe damit die Reisen in den Himalaya begonnen. Also es war ein starkes persönliches Engagement. Und deswegen ist es jetzt nicht schwierig, das umzusetzen, weil es für mich eigentlich eine totale Herzensangelegenheit ist, sozial verantwortlich zu handeln, zu schauen, dass den Trägern in Nepal gut geht. Natürlich, dass auch die Gäste einen super Service haben, aber unglückliche Leute vor Ort erzeugen niemals einen guten Service. Also das ist so eine Win-Win-Situation bei uns. Jetzt ist es so, du bist ja nicht mehr alleine, sondern hast bereits einige Angestellte mittlerweile. Und da ist es dann wahrscheinlich doch das Thema, solange man es eben selbst macht und sich selbst antreiben kann, ist das relativ einfach. Wie ist da die Entwicklung gewesen, zu sagen, wie hole ich die eigenen Leute auch ins Boot? Das ist ein langer, nie enden wollender Prozess. Also es ist jedes Jahr was anderes dran, von 2-Personen-Unternehmen neben dem Wohnzimmer, wo wir angefangen haben, wo man jeden Tag alles weiß, was die anderen tun. Solange man in 1-2 Zimmern ist die Informationsweitergabe ganz einfach. Wenn man dann 13 oder 15 Leute hat, wird sie komplex. Dann kommt man drauf, man braucht Besprechungen. Wenn mehr Leute arbeiten, dann werden Besprechungen wieder aufwendig im ganzen Team. Also es ist so ein ständiger Prozess und die Familienstruktur kleiner Unternehmen hat irgendwann ab 15, 20 Leute auch ein bisschen ausgedient. Ständiges Lernen, mit anderen Unternehmern reden, schauen, wie es andere machen. Und das macht eigentlich die Geschichte so spannend. Also die Firma ist nie in einem Jahr die gleiche, wie sie nächstes Jahr ist. Und man muss sie gerade als Unternehmer, Unternehmerin ständig weiterentwickeln und auch anpassen der eigenen Struktur und immer lernen. Das ist total spannend. Die heutige Veranstaltung steht auch unter dem Arbeitstitel Führen mit Visionen und Werten. Ist es das, dieser Leadership-Begriff, der sehr gerne angestrengt wird, ist es das, wo du sagst, das ist einer der Hauptdinge, worum es geht? Eine Person geht vor, die anderen gehen dann nach. Sagt ihr das so leicht? Ist es das Konzept? Ja, also ich habe gemerkt, so ganz zu viel diskutieren, das haben wir empirisch erforscht, macht eigentlich alle müde und leicht frustriert, weil die Prozesse sehr lang werden. Haben wir alles ausprobiert in der Firma. Es bedarf dann schon nach einem längeren Zuhören eine Entscheidung von einer Person, die halt den Job des Leiters dieser Firma hat. Das bin zufällig bei der Firma ich, sage jetzt so. Also das ist jetzt nicht irgendwas Außergewöhnliches, aber es gibt die Rolle in der Firma quasi. Und es ist aber ganz wichtig, dass man nicht Entscheidungen trifft, die keiner versteht. Das heißt schon, Gesprächskultur, was heißt das bei uns? Ich gehe ganz viel herum. Red mit den Leuten, wenn es schwierige Dinge gibt, wie momentan, dass unser Budget recht eng ist und wir uns nicht viele Sozialgeschichten derzeit leisten können, dann erzähle ich das, warum das so ist, zeige Zahlen auch aus der Bilanz, wie unsere Situation ausschaut. Also man soll seine Leute nicht anlügen. Und wenn man da authentisch ist, denke ich mir, kann man in guten Zeiten halt gut teilen und in schlechten Zeiten hat man aber Leute, die das auch verstehen und das muss aber ehrlich sein. Also nicht lügen, faire Kommunikation und immer die Leute auch so ins Boot nehmen. Warum mache ich jetzt etwas oder warum habe ich letztes Jahr etwas gemacht und finde das jetzt falsch? Kann man ja auch mal sagen. Auch Unternehmer machen, gebe ich zu, Fehlentscheidungen, muss man dann auch dazu stehen und sagen, tut mir leid, da habe ich mich jetzt irgendwie falsch eingeschätzt, jetzt machen wir es anders. Führen mit Werten und Vision heißt da immer, dass man sie
mitteilt, die Vision. Und zwar so, dass es die Leute auch verstehen. Ich bin manchmal etwas zu philosophisch, muss ich jetzt selbstkritisch. Also es hat keinen Sinn, riesige Visionen zu machen, sondern auch immer so, was heißt es jetzt für den einzelnen Mitarbeiter, die einzelne Mitarbeiterin auf ihrem Arbeitsplatz? Was kann die damit anfangen? Mhm. Wunderbar. Ich sage mal herzlichen Dank für diesen ersten Einblick und freue mich schon, wie wir das dann bei der Veranstaltung durchführen. Ja, Dankeschön. Danke.